Chillrock, wie kann ich beim Spielen mehr Bilder pro Sekunde erreichen? In Ordnung, dies ist das wichtigste Upgrade, das Sie an Ihrem PC vornehmen können. Hier ist, wie Sie eine neue Grafikkarte installieren können. Stellen Sie zuerst sicher, dass Ihr PC ausgeschaltet ist. Weiter geht es schön und einfach. Wir ziehen einfach Ihre aktuelle Grafikkarte ab, falls Sie eine haben. Jetzt merken Sie wahrscheinlich, dass Sie die Grafikkarte nicht bewegen können, weil sie feststeckt. Es ist super einfach, sie herauszubekommen. Sie müssen einfach zwei Dinge tun. Lösen Sie zuerst diese kleinen Schrauben hier an der Halterung und drücken Sie dann diesen kleinen Klappverschluss hier und ziehen Sie die Grafikkarte heraus. Stecken Sie jetzt Ihre neue Grafikkarte an die gleiche Stelle. Schrauben Sie die Halterungen wieder fest und stecken Sie das Kabel wieder ein. Und das ist so ziemlich alles.